Unterwegs mit der DJI Mini 3 Pro hier auf Fuerteventura und hinter mir seht ihr natürlich schon einen riesen Hotelkomplex und dieser, der ist jahrzehntelang leer. Das heißt, irgendwann ist der Betreiber mal pleite gegangen beziehungsweise irgendwas hat nicht funktioniert, dass diese riesige Hotelanlage jetzt nicht mehr benutzt wird. Und was leer steht, kann man angucken. Ich habe gefragt vorne beim Pförtner, ich kann es machen mit der DJI Mini 3 und los geht's, das vergessene Ferienparadies hier auf Fuerteventura. Wenn man bedenkt, dass ich Windstärken von bis zu 30 km/h hatte und öfter mal meinen Flug abbrechen musste, kann ich nur sagen, dass die DJI Mini 3 Pro wieder mal einen guten Job gemacht hat und mich in dieser prekären Wettersituation natürlich nicht im Stich gelassen hat. Ich kann sie nur jedem Hobbyflieger für alle Anwendungen wärmstens empfehlen. Ihr werdet euch sicher fragen, warum meine Drohne so beklebt ist. Das sind einfach Aufkleber, mit denen ich die Drohne besser sehen kann. Denn der orangene Punkt, der hilft mir weiter, ca. 50 bis 80 Meter sehe ich dann die DJI Mini 3 länger und das hilft mir unwahrscheinlich gut weiter. Aber jetzt zum eigentlichen Film. Die DJI Mini 3 fliegt über eine leere, aber doch wirkungsvolle Hotelanlage, denn bis vor 10 Jahren hieß es noch in der Hotelbeschreibung, die Ferienanlage Stella Canaris liegt am nördlichen Ortsanfang von Jandia Playa. Sie wird nur durch eine Küstenstraße vom breiten, feinsandigen Strand getrennt. Das ausgedehnte Hotelgelände mit Hotel, Apartments, Villen und Bungalows mutet mit seinen 20.000 Palmen auf ca. 500.000 Quadratmetern eher wie ein tropischer Park an. Papageien, Pfauen oder andere Vögel fliegen frei in der dicht bewachsenen und weitläufigen Anlage. Die Gesamtanzahl der Wohneinheiten in den 3-Sterne-Hotels und in dem 4-Sterne-Hotel Paradise sowie in den 3- und 4-Sterne-Villen und Bungalows beträgt aktuell 1.500 Gäste. Die Anlage verfügt über 8 Swimmingpools und mehrere Restaurants. Das Hotelgelände liegt in einem Tal und zieht sich dann auf einer Seite terrassenförmig an dem Hang entlang. Die Entfernung zum Strand bis ans Wasser beträgt je nach Lage und Unterkunft knapp 400 bis 1000 Meter. Das Stella Dunas Jandia Resort hat eine Bühne für Abendanimationen. Hier ist dann für ca. 1000 Gäste ausreichend Platz. Ein Zugang zum Strand erhält man durch einen Fußgängertunnel unter der Straße hindurch. Der Weg führt dann weiter über eine Holzbrücke durch Salzwiesen, die einem sehr breiten goldgelben Strand vorgelagert sind. Besonders von den Hotelbereichen Paradise, Montesol und Monteverde, die weiter hinten auf dem Gelände oder am Hang hoch liegen, ist es ein weiter Weg bis ans Wasser. Dieser führt innerhalb des Stellas durch die gärtnerisch schön angelegte, schattige Palmenallee. Zum Gelände gehört natürlich auch ein hoteleigener Zoo. Das war die Vergangenheit. Wow, ein riesiges Urlaubsparadies für Urlaubsgäste aus der ganzen Welt. Aber dann im Jahr 2013 zogen dunkle Wolken über die größte Urlaubswelt im Süden von Fuerteventura, die eigentlich aufgrund der Größe eine eigene Postleitzahl verdient hätte bzw. wenigstens als Stadtteil markiert werden müsste. Die Angestellten erhielten mehrere Monate keine Gehälter und nachdem diese dann die Arbeit niederlegten, was verständlich war, ging der Betreiber Konkurs. Ab dann begann der Verfall und auch die Plünderung der Bungalows und Hotels und es entwickelte sich eine Eigendynamik. Da es wohl in Spanien ein Hausrecht gibt, ein leerstehendes Haus in Beschlag zu nehmen und dann nach Ablauf einer bestimmten Frist fallen dann die Eigentumsrechte an den neuen Bewohner. Dies haben sich natürlich viele Obdachlose, Weltenbummler und Lebenskünstler zu Nutzen gemacht und lebten zusammen fast wie in einer großen Gemeinschaft in verschiedenen Teilen der Anlage. Wenn man die Anlage heute sieht, dann wird sie von verfallenen Bauzäunen ummantelt und gibt nur noch wenig Charme vom Alten wieder. Man kann vereinzelt noch Vögel und Papageien in den zahlreichen Palmen sehen, aber das war's dann auch. Der Eingangsbereich des Zoos, der ist noch gut erhalten und dient mittlerweile als kleiner Park, um mal im Schatten eine Pause zu machen und sich an der schönen Pflanzenwelt zu erfreuen. Auch der Tunnelzugang zum Strand, der ist noch intakt und man kann hier die Straße unterqueren, um auf den Strandzugang zu gelangen. Alles in allem aber aufgrund des zunehmenden Verfalls ein doch sehr trauriger Anblick. Doch seit der Zeitungsanzeige vom 12. Juli 2022 kommt jetzt Licht in das Dunkel dieser Bauruine. Es ist die Rede von einer
neuen Anlage, die hier entstehen soll und über 2000 Urlaubsgästen neue Möglichkeiten der Erholung bieten kann. Seitdem ist aber nichts weiter Bewegendes passiert. Ich persönlich habe da bei meinen Dreharbeiten 2 bis 3 Arbeiter gesehen, die hier die Palmenreste zusammengefegt haben und einige Bauschutt-Schubkarren bewegten. Wann das neue Millionenparadies eröffnen soll, das liegt natürlich immer noch in den Sternen. Ganz herzlich möchte ich mich bedanken bei dem wirklich netten Pförtner, der mir erlaubt hat, das Gelände zu überfliegen, und natürlich auch bei euch fürs Anschauen dieses Videos. Damit verabschiede ich mich und sage Tschüss, bye bye und winke winke, sehr gern bis zum nächsten Video.